Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu GTA 5 Ja ähm wir sind jetzt mittlerweile kurz vor Los Santos Mit Trevor und ja jetzt werden wir wieder in das Auto einsteigen und werden wieder mal schön mit Gelaber vollgelabert Also legen wir doch mal los Oder? Bitte nicht labern Es ist die Küche Beach, wo er steht Will you tell me the story about that boy, Trisha? Ah, ja, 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 wo waren wir? Du sagst was er könnte, er könnte nicht schlafen Und sein Trainer hat er... Und sein Trainer hat er... hat er eine Stik-Aktur, wie ich hatte Genau, genau, aber er könnte fliehen, dieser Kind Also er hat er in die Luft für die Luft fliehen, um alle Tage lang zu schlafen Und vielleicht, vielleicht verletzen die Nuke Und es war alles gut, bis zum einen Tag, bevor er seine Wände hatte, Eine schweiginige Witch, in charge von psychologischen Evaluations, hat ihn gesagt, dass er nicht stabil ist Er hat ihn für die Leben Das ist schrecklich! Es war! Er hat ihn in einen tiefen Pid von Gefahr und Gefahr Und dann, dann, als er auf den Boden befindet, er hat einen grossen Trollen unter einer Brücke Das ist cool! Was der Trolls' Name? Mike! Michelle! A Lady Troll? Er hat tits, wie eine... Aber nein! Er war ein Junge! Michelle ist ein lustig Name für ein Junge! Er war ein Junge! Er war ein Junge! Er sat unter seiner Brücke, robbing jemanden, der ihn überlebt Einmal er war in der Stadt und felfinden, der die Inns felfinde und suche Er hat uns auch gezdet, dass er vielleicht... Gee! Er hatte auch Leute zu retten. Und das war das? Unige Trischia, die Leute. Und die Trischia hat gut gemacht! Er hat eine gewisse Trischien. Als er das genau war, ist das von der Trall... Der Traum gesehen hat noch eine andere Traum im Strip-Club Und sie fühlt sich in lustig. Er hat ein Kug perere HüAnne von Trill-Troll Tits sogar größer als seine Überhebauchte Trill-Tits Ja, ich darf wieder quatschen, finde ich. Kannst du mal die Schnauze halten. Danke. Ja, komm. Geht's nicht hoch. Ach da. Jetzt sind wir schon mal in der City. Hallo, es ist mir, Wade. Wer? Ich, Wade, dein Freund. Wer? Dein Freund. F***. Es kommt zu dir, du wunderschönes F***. Jetzt kommt auf den Boden und fixe mir eine schlauze. Oh, du, Wade. Ich habe gehört, du warst auf Smokin' Meth irgendwo. Nein, nicht irgendwo. Hier, er wird Smokin' Meth hier. Gib mir eine schlauze. Du kannst nicht hier. Okay. Das ist meine Freundin. Sie hat eine Konferenz. Du kannst hier nicht schlauze und du kannst hier nicht bleiben. Wie geht's, Cusin? Es hat lange. Ja, ich habe dich nicht gesehen, seit du warst in Evelyn. Das war niemals ein Bein. Du musst, beide. Meine Freundin? Sie würde mich töten, wenn sie wussten, dass ich einen Gast. Es ist nicht so, wenn sie nicht mag deine Familie. Jetzt, du hast mir eine F***in' Drink? Ich werde dich nicht wiederholen. Oh, ja. Okay. Ja, dasselbe wie immer. Wir haben jetzt einen neuen Unterschlupf mit einem leicht kaputtem Auto. Und haben das hier somit bestanden. Wechsel zu Mike. Ich würde jetzt aber gerne mit ihnen hier Wo bin ich hier reingekommen? Ach, hier. Zum Orangenen M Hin Da Ich jetzt, ähm, ein bisschen vorankommen möchte. Und, ja, das kann ich halt nur Ich hätte auch gerne ein Auto, das nicht kaputt ist. Ist das kaputt? Ist ja kaputt. Ist ja scheiße. Ich will in Auto was Ganzes. Haha, finally Some phone time with my epic manager. Nope Gut, jetzt ist Die hässliche Alarmanlage aus. Die hässliche Alarmanlage aus. Ja, das ist Wir haben ein Einwander in need von auf auf der Straße. Vier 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 Geh der fucking Stern jetzt mal langsam weg Denn die Musik gefällt mir auch nicht Geh weg Geh weg Haben wir es dann Finde ich toll Gut jetzt kann ich endlich Zu Michael hinfahren Ah der Sentinel der ist schon Nicht gerade langsam die Kiste Muss man mal behaupten Alter da bin ich ja schnell am schalten Wie deine Oma mit Krückstock Meine Fresse Geh mal mal ein bisschen Stoff hier Wollen ja immerhin mal was schaffen Langsam Das interessiert mich nicht Denn ich möchte jetzt hier lang Mit der geilen Kiste die ich hier fahr So Wir werden auf jeden Fall nächste Folge wieder auf Michael oder ähm Links um Run Okay Okay Standard Standard Schnauut sie Don't block der bla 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 Legg mir am Arsch Die Kiste ist eh schon im Arsch Okay Wir sind auf jeden Fall schon mal Ein Ticken weiter jetzt There you are you little shit Are you looking for this? Ah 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 Very funny You know you're a real asshole What did you just fucking say to me? Stop it You two You're ruining my fucking yoga Somebody say yoga Trevor Michael Hey It's good to see you man It's good to see you man Yeah I bet it is Of course I'm not the one that's been resurrected Ain't this grand Yeah well I got in a bit of an awkward situation You're telling me bro Yeah Yeah One of those Fake your own death to your best buddy And then run off with the dough And then live in a big mansion Awkward Situations It's one way of looking at it Yeah do you have any other ways of looking at it Cause I am all out It was a long time ago man I've been in witness protection I still am That's great That's great I'm sorry I'm sorry Where are my manners right? Amanda It is good To see you I missed you You used to be fatter Nice new tits by the way Jimmy You You used to be thinner But I can't blame you Who are you? Namaste I'm Fabian Good lord Where's Tracy? Where's your sister Jim? Um She's uh She's uh She's trying out for TV She's what? Yeah she's auditioning for fame or shame Fame or shame? The fuck are you talking about? You know it's that talent slash skills show She loves it You guys know that What's her talent? Dancing Oh Christ She's a horrible dancer Michael She might disagree with you on that Jesus Christ What now? Now? Where? Um The Mays Bank Arena Oh Tracy She's being humiliated Let's go We go get her We? Yeah we What are you gonna stand here and argue While your daughter becomes a national laughing stock? Huh? You're worse than I thought Now let's go Come on Alright Okay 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 Ich darf mit sein Auto fahren You know I could probably handle this myself Let's say we grab a beer in a few hours Catch up properly I'm good homie She's my daughter I'll handle it Judging by past behavior And the state of the rest of your family Fuck only knows what that means Hey fuck you Yeah You're a model husband And a wonderful parent You can just tell You walk into my home And try to Shit And try to tell me how to run my life It don't work like that amigo It's nice to see you and all But you stink like piss You got blood under your nails And you look like you've been up for what? A week? What the fuck are you to tell me anything? I'm someone who knows you You fucking slippery snake I know the second I leave you You'll just go home We're gonna get your girl From these assholes You're not abandoning her Like you did me and Brad Yeah Brad Poor motherfucker Must have woke up handcuffed To a hospital gurney After that stunt of yours He still writes to me From the joint you know Really? Yeah Okay So How you been doing? Oh I'm getting by Aside from the loneliness And heartbreak of course Live in Los Santos? A few hours away Okay So where? Sandy Shores The Alamo Sea Ah Here it's nice there Yeah It's fucking beautiful I mean we ain't got the tennis courts The golf links All the pumped up plastic sluts You're used to out here But Well you know It'll do Yeah Well you know I'd ask you to stay But Yeah don't worry Alright I got somewhere to crash While we work things out With actual friends We got things to work out Yes sirree Trevor The stadium We going Yeah Wichser Lernen Auto Lernen Laufen Okay This will be it The main The main The main Let's find them Excuse me I couldn't wish for anything else Okay Willst du mich mit mir anlegen Willst du mich Willst du mich Willst du mich mit mir anlegen Danke Hätte ich auch nicht gedacht Dass du das willst Come on You dipshit Ah that host man He's like any closeted TV presenter Bitter ass fucking vinegar Where the fuck are they Hello sir May I please have your name Where the fuck is Tracy Townley huh Tracy fucking DeSanta Fuck Screw that Where the fuck is Laszlo It doesn't matter Please be quiet Shh It's an audition I'm going to get now If you were supposed to be It's going to be just as good Then as I All right Yeah That was really All right It's the auditions Fame or shame Season 14 Right here In Vinewood San Andreas Coming up next It's Tracy DeSanta Judges Tracy DeSanta Yes Hi All right Tracy's a Dancer But she also likes acting Modeling and working with children That's beautiful You're so original Like a basket full of puppies Or a rainbow Or a pile of puke Oh Who are these clowns? That's my dad and Trevor? Two dads Oh wow Very San Andreas What are you guys doing here? Yeah What are you doing here? Okay I'm back Relax Chill Make yourself at home We've got a little show to do here Okay Three Two One All right It's fame or shame For Tracy DeSanta Music When I came home last night You wouldn't make love to me You wouldn't make love to me You went faster Yeah You wouldn't even talk to me Shake what your daddies gave you, honey I'm so crazy Oh Oh man Oh man Oh Oh Achso Ich muss da lang Ich krieg dich, du Bastard Darf ich? Danke Hey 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 Not my rig We're running that crack down Oh my god They okay? Oh jo Oh jo Boah Das ist doch schön Viel Angenehmer I knew he was an asshole Just push him off the fucking road It's only a battery car Come on This ain't exactly a racer Ja Das ist schön Und ich würde gerne ein Auto Hätte gerne ein Auto gehabt Alter Also ganz ehrlich LKW fahren Ich sag mal so Es wäre jetzt nicht passiert Als ob ich blind bin Oder was Boah Alles zerlegt Alles Alles Einfach Alles Ich hatte schwung Ich krieg dich Nein, nein Das passiert Wenn man übermütig wird Wollte ich nur anmerken Ich mach das jetzt einfach wieder so Warum ist die Dreckhaare so langsam? Ja sicher Ja sicher Was will ich das jetzt mach? Aha The little bastard's going on through the train tracks We can have a little fun with him But let's not try to kill this prick, alright? When we crush his little toy car Who knows what'll happen to him? Äh, äh, äh. Hast du nicht gesagt, Alter. Was ist denn das für ein Weeks, Herr? Mit der Kiste komm ich doch nicht mal 10 Kilometer hinterher. Alter, ohne Scheiß, weißt du, wo kommen die ganzen Dreck-Autos her? Ah! Meine Fresse. We'll get him, we'll get him! But we're sure taking our time about it. Hey, hey! Aha, let's go down into the LS River. I can see that. I hate that closeted man-whore on the TV. I hate him on the radio. I hate him even more in person. He was never funny. The little shit's all out of juice. Wow, er hat angehalten. Oh, hey, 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 hey. Hey, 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 you guys. You run out of batteries, huh? I didn't mean anything by it, all right? Oh, yeah? Well, that little girl sat on my lap when she was two years old. And I swore to God that I would rip the fucking skin off anyone who fucking wronged her. Look, I'm just a dumb A-list celebrity trying to entertain America, okay? I got a lot of stuff going on right now, dude, besides you trying to kill me. Now I got multiple sexual harassment lawsuits, plus I'm an addict, all right? And I've relapsed. I can't stop jacking, dude. I jack it in traffic. What's your talent, huh? I mean, aside from love and sex. Dude, haven't you seen my show? It's not live, it's not funny. That's my genius. I got no fucking talent. You clearly ain't being humble, T. You proved your point. This is your daughter. You should be wanting to rip the fucking ponytail off the back of this guy's head. And you! Pants off. Okay. There you go. I'm all right. What are you doing? Now, I want you to dance sexy, celebrity, hmm? I mean, I need music, or... Are you trying to fucking annoy me, huh? I'll dance. Good. All right. All right. Now, drop it like it's hot, all right? I want to see you get nice and low. Come on. Lower. Lower. Come on. Please don't kill me, okay? I'm supposed to be on a magazine cover next week. All right. Come on. Get up. Take off. Go. Now. Before I change my mind. I got it all on my camera, you fucking pussy. The world's gonna see your shit. I'll go at home. How the fuck did you do it without me for nine years, huh? Oh, shit. Dave. We need to talk. I was about to tell you the same thing. Okay. Meet me at Galileo Observatory soon as you can get there. Okay. Ja, da würde ich mal an der Stelle schon wieder sagen, also diese Begegnung, die war schon mal so pornös, ey, das ist ja, vor allen Dingen, ja, machen wir so und so und so und so. Was war das jetzt? Ich hätte gern ein Auto. Hör die Fresse, gib mir dein Auto und sei ruhig. Alter, ein Elektroauto. Ich bin sowas von gegen diese Autos eigentlich. So das Trevor. Wir müssen. Dahin. Mhmm. Hey, Lester. Mike, hey, I'm transferring your cut of the jewel store. Take to your account. Madrazo's already got the house money, so you can rest easy there. Ah, thank God for that. Good. What the... Ähm, Map. Map heißt Karte. Wir kaufen uns... Würde ich sagen, doch erstmal eine Garage. Ich will hier schon wieder ein Cabrio. Alter, das ist die letzte Drecksprinte, die ich hier fahre. Ohne Spaß. Gibt es hier ein sinnvolles... Und du hast ein schickes Auto. Das will ich haben. Danke. Sooo. Ich würde sagen, wir haben jetzt auch mal... Oh, ich muss hier rein. Hm? Ach so, ja. Finde ich toll. Garage gekauft. So. Und werde ich jetzt als nächstes behaupten... Gemühe schon mal kurz. Martin. Deine Mutti. Nein. Habe mir schon eine Stunde dazu gedacht. Hm, kauft ihr sich das Ding jetzt? Okay. Ich kann was kaufen! Handy. Ja, schön. So. Ja. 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 Gut. Dann würde ich mal behaupten... Reisen und Transport. Was haben wir denn hier alles anzubieten? Wir haben ja auf dem Konto was weiß ich wie viel. Eine Mille! Fuck off, Junge. Gut. Das gefällt mir schon wieder nicht. Äh. Was gibt's hier? Ah, hier. Hier sind die tollen Autos. Er kostet 99.000. Okay. Ich hätte dann auch noch gerne die hier. Das Ding in rot. Bam. Mann, ich liebe das Internet. So. So. Ja, da haben wir das jetzt auch gemacht. Äh, die Kiste werden wir noch schnell motzen, habe ich gesagt. Aber dies und alles, vieles mehr. Wie immer erst das nächste Mal. Also, bis dahin, haut rein. Ciao.